Hallo. Euch scheint es gut zu gehen, ne? Das freut mich. Aber nur ein bisschen. So. Nein, ich darf es ruhig gut gehen. Ändern wir jetzt. So. Nein, kommen wir zum Text. Auf einen Text. Kennst du dieses Gefühl, wenn einen der Tau weckt? Es scheint so unwirklich und unnahbar, wie wenn man in einem Traum steckt. Kennst du dieses Gefühl, wenn man dich wach küsst und dabei krass rülpst? Wenn man dir zuwinkt, zulacht und ein bisschen für dich weint. Wenn du denkst, geil, und dann merkst, ach scheiße, ich war ja gar nicht gemeint. Wenn du das fünfte Rad am Wagen bist. Und dann ist's ein Motorrad. So ein Mist, so ein Wix, sagt das letzte Taschentuch, während ich nach Zeba suche. Du fühlst dich wie ein überquellender Aschenbecher. Seit heute schneidest du Wurst mit dem Taschenmesser, dein Mund ist trocken wie ein verschissener Rotwein, dein Gemütszustand zwischen Depression und Kokslein. Rausgehen und aufstehen ist seit Wochen nicht für dich, sondern nur für Anfänger. Die Pizzakartons in deiner Wohnung fährst du morgen weg mit dem Anhänger. Dein Achselschweiß bildet schon einen Sud. Gut, seit gestern zitterst du nicht mehr. Seit gestern twitterst du nicht mehr. Was du ausschließlich machst, ist masturbierend, im Bett liegend, YouPorn liebend. Du bist mal wieder gescheitert. Zum 10.000. Mal bei der gleichen verfickten Stelle bei Super Mario. Und danach bei deiner Freundin. Zu früh kommen ist wie zu spät gehen. Scheiße, du bist mal wieder gescheitert. Vielleicht zu Recht, vielleicht mit Pech. Wer weiß das schon, was ich weiß, ist, es ist echt. Nur weil du es verkackt hast, heißt es ja nicht, du bist schlecht. Dies ist ein Text für den Moment, wenn du scheiterst. Für den Moment, wo es mal wieder nicht gereicht hat. Wenn du alles gegeben, es ging trotzdem daneben und danach zum 10.000. Mal leid warst. Ein Text für den Moment nach dem Moment. Wenn Realität und Wunsch zu Wahrheit zerfließen, wenn aus dem Scheitern Tränen dicke Gefühle sprießen, wenn dein Traum zerplatzt, dein Gaumen, der kratzt, wenn dick und fett auf deiner Stirn steht, ich hab verkackt, wenn du nichts wissen willst, wenn du in dein Kissen Tränen pissen willst, wenn diese Ohnmacht, die doof macht, dich nicht loslässt, weil sie sich so groß macht, oh fuck, dieser Moment. Das ist wunderschön. Wie ein rostiger Nagel in deinem Knie. Auf der einen Seite tut er weh. Auf der anderen Seite tut er weh. Ja, und die ganzen Spackos, die danach zu dir kommen und sowas sagen werden wie, hey, du warst nicht schlecht. Du warst einfach nicht gut genug. Ich sag drauf geschissen. Ja, ich meine die ganzen Frauen, die danach zu dir kommen und dich trösten werden. Das ist doch toll. Das ist doch auch was. Sollen doch die anderen gewinnen, die Hurensöhne. Gewinnen ist einfach, verlieren nicht. Also steh auf, geh raus und scheitere. Prinzipiell auch ein einfachen Ding. Gurke schälen zum Beispiel. Was weiß ich, wenn eine Gurke schält? Scheiß Gurke. Scheitere. An Dingen, wo sich das Scheitern auch lohnt. Papst werden zum Beispiel. Scheitere. Scheitere, wie noch nie jemand vor dir gescheitert ist. Scheitern ist der hipste Scheiß der Rhabarbersaftschorle. Das ist ein Text für jeden, der grundsätzlich nur Nieten zieht. Für die, die entsetzlich verlässlich Liebesbriefe schrieb, aber nun endlich hässlich Verschwiegenheit kriegt. Für jeden nach Trost suchenden, nach Frust riechenden Griechen, den Griechen. Für jeden, der scheitert und dabei gefällt. Für jeden, der reiert und weiter bestellt. Scheitern. Scheitern ist völlig okay. Warum sollte es nicht erlaubt sein zu scheitern? Dann wäre Sterben auch nicht erlaubt. Scheitern ist nur eine sehr, sehr, sehr extreme Form von Sterben. Also Zucker auf dein Haupt und Asche in dein Grab. Das es zu deinem Geburtstag nur eine Maultasche gab, gut, ist schon ziemlich wack. Aber Wut hinterlässt im Herzen ein Leck. Das war noch nie eine Lösung, wie Crack, aber immer ein Mittel. Man muss sich halt ausdrücken, hat man einen Pickel, also schrei raus, wein laut, mach dich bemerkbar. Scheitern ist wunderschön und du hast jedes Recht dazu. Vielen Dank.